حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. In ungefährer Übersetzung sagt Allah Tabaraka wa Ta'ala in Surah 62, Vers 8: Sag, gewiss der Tod, vor dem ihr flieht, gewiss er wird euch begegnen. Hierauf werdet ihr zu dem Kenner des Verborgenen und des Offenbaren zurückgebracht, und dann werdet ihr euch kunden, was ihr zu tun befleckt. Gestern bekamen wir die Nachricht, dass ein 57-jähriger Flüchtling in Heim gestorben ist. Morgen wird es gewaschen und wird ein Totengebet auf ihn verrichtet. Ich wollte bi'idhnillahi ta'ala mich und euch an diese Wahrheit erinnern. Eine Wahrheit, was keiner verleugnen kann. Eine gewaltige Ermahnung. Eine Ermahnung, der jeden Mensch nehmen wird. Und achtet gar nicht darauf, ob du gesund oder krank bist, ob du stark oder schwach bist, ob du reich oder arm bist, ob du Araber oder nicht Araber bist, ob du groß oder klein bist, ob du alt oder jung bist, nimmt jeden Seele. Kein Mensch auf dieser Erde kann diese Wahrheit verleugnen. Es gibt welche, die Allah Tabaraka wa Ta'ala verleugnen. Und es gibt welche, die den Gesandten Allahs sallallahu alaihi wa alihi wa sallam verleugnen. Es gibt welche, die jüngsten Tag verleugnen. Aber du wirst niemals jemanden finden, der den Tod verleugnet. Alle bestätigen das, dass jeder Mensch sterben wird. Und egal wo du bist, diese Person, der gestorben ist, Allahu alam, wie lange er in Krieggebete gelebt hat. Hat er vielleicht sich gedacht, ich muss dieses Land verlassen, weil es gibt keine Sicherheit hier und ich könnte in jeder Minute sterben. Aber wusste er nicht, dass Allah Tabaraka wa Ta'ala für ihn so geschrieben hat, dass er in Europa stirbt. Keine Seele weiß, liebe Geschwister, wo er stirbt. Und keine Seele weiß, wie er stirbt. Allah subhanahu wa ta'ala sagt in Surah Luqman, Surah 31, Vers 34: Und niemand weiß, in welchem Land er sterben wird. Manche denken, dass diejenigen in Krieggebiet leben, schneller sterben als diejenigen, die in Europa oder woanders auch leben. Nein, Wallahi, ist es nicht so. Und wir haben das gesehen. Wir haben gesehen, wie viele Flüchtlinge unterwegs gestorben sind. Wie viele Flüchtlinge ertrunken wurden. Diese Person, die gestern gestorben ist, der hat normal seine Isha-Gebet gebetet und geschlafen, danach nicht mehr aufgestanden, weil Allah subhanahu wa ta'ala für ihn eine Frist gesetzt hat und er wird in diesen Minuten, in diesem Punkt sterben. So, liebe Geschwister, diese Wahrheit wird jeder von uns erreichen. Aber wir können aussuchen, wie wir sterben wollen. Wollen wir, während wir einen Gottesdienst verrichten, sterben? Oder wollen wir, während wir eine Sünde machen, sterben? Wollen wir in einem guten Zustand sterben oder wollen wir in einem schlechten Zustand sterben? Denke darüber nach und such dir selber das aus. Möchtest du dich mit dem Ibadah beschäftigen, bis Allah Tabaraka wa Ta'ala deine Seele bei dieser Ibadah nimmt? Oder möchtest du weiterhin in der Sünde bleiben, bis Allah Subhanahu wa Ta'ala deine Seele, während du die Sünde machst, nimmt? Er wird es nehmen, ob du willst oder nicht. Und es gibt keinen Sicherheitsort für dich. Wallahi, wenn du 10, 20 Jahre im Krieg gebeten
leben würdest und jeden Tag auf dich Bomben herunterfällt, bei Allah, wenn Allah Tabaraka wa Ta'ala für dich das Tod noch nicht geschrieben hat, werdest du nicht sterben. Weil es gibt einen Zeitpunkt, wo du sterben werdest. Und vorher werdest du niemals sterben und nachher auch niemals. Egal wo du bist, egal in welchem Zustand du bist, so such dir einen Zustand und versuche, bi'idhnillahi ta'ala, dich mit der Ibadah zu beschäftigen, dir ein gutes Ende auszusuchen. Denn wer sich anstrengt und sich mit der Ibadah beschäftigt und dabei wahrhaftig ist, so wird Allah Tabaraka wa Ta'ala ihm ein gutes Ende schenken. Wer aber sich mit der Dunya beschäftigt und weiterhin ein Sünder bleibt, daran zweifeln wir nicht, dass er ein schlechtes Ende bekommt. Vermöge Allah Tabaraka wa Ta'ala uns ein gutes Ende schenken. Fürchtet Allah Tabaraka wa Ta'ala, liebe Geschwister, und strebt nach Wissen. Lernt eure Religion, ruft zu eurer Religion. Achtet nicht auf die Menschen, was sie über euch sagen, und vergesse nie, dass irgendwann sterben wirst. Und alles, was dich jetzt gerade beschäftigt, Allah näher zu kommen, werdest du auf dieser Erde verlassen. Und du werdest alleine vor Allah Tabaraka wa Ta'ala stehen. So fürchte Allah Tabaraka wa Ta'ala. Und soll dieser Tod von diesem Mensch und all diejenigen, die jeden Tag sterben, für dich alles eine Ermahnung sein. Ändere deinen Zustand. Ändere deinen Zustand, bevor es zu spät wird. Möge Allah Tabaraka wa Ta'ala uns allen eine gute Ende schenken. Möge Allah Subhanahu wa Ta'ala uns für seine Religion nutzen und uns nicht durch anderen Menschen ersetzen. Subhanakallahum bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.